kleine Snelka. Dieses Märchen beginnt, wie jedes Märchen beginnt. Es war einmal. Es waren einmal 8 Musiker, die saßen in einem Kaffeehaus und tranken Pfefferminztee und heiße Schokolade. Nach einigen Minuten der Ruhe brach der Jüngste unter ihnen plötzlich das Schweigen. Mutter Bakari, kannst du dich eigentlich noch an die kleine Snelka erinnern? Ach ja, die kleine Snelka. Das war doch die, die diesem Posaunenquartett diesen komischen Namen gegeben hat. Nee, meinst du Marissa? Meine ich nicht mehr. Marissa aus Australien, ich meine die kleine Snelka aus Polen, das weißt du doch noch. Ach ja, natürlich, die kleine Snelka aus Jelenagora, Hirschberg. Jelena Hirsch, Jelena Hirsch, Gorberg. Jelena Hirsch, Gorberg. Jelena Gorberg, Hirschberg. Jelena Gorberg, Hirschberg. Der Gedanke an die kleine Snelka ließ ihr Bild vor dem geistigen Auge der Musiker erscheinen. Thank you.
warte auf die Band. Und plötzlich ein Trommelwirbel. Ja, ja, da sind sie. Das berühmte Posaunen-Ensemble aus dem Münsterland. Und sie starten direkt mit ihrem größten Hit, der schon weltweit die Massen begeistert. Die Menge singt, die Menge klatscht. Die Groupies drängeln vorne an der Bühne. Die ersten ohnmächtigen Mädels werden vom polnischen Roten Kreuz bereits an die frische Luft gebracht. Der Saal brodelt, Snelka ist glücklich. Und dann, plötzlich, ping. Die kleine Snelka sieht zum ersten Mal den Thomas, einen der Stars der Bühne. Es ist Liebe auf den ersten Blick, aber wie soll sie auf sich aufmerksam machen? Tausende von Menschen sind in der Halle. Wie soll der Thomas sie nur sehen? Sie ruft, Thomas, Thomas, und sie winkt ihm zu. Aber der Thomas sieht sie nicht. Er ist voll auf seine Musik und seine Performance konzentriert. Das Konzert ist zu Ende. Einerseits ist Snelka total begeistert von der Musik, von der Wahnsinnsstimmung und von den Jungs. Andererseits ist Snelka enttäuscht. Sie hätte so gerne ihren Star, den Thomas, kennengelernt. Als bereits alle Konzertbesucher die Halle verlassen haben, verlässt auch Snelka mit gemischten Gefühlen diesen Ort.